So, willkommen zurück bei Gothic 2 in Boarisch. Wer erzählt denn sowas? So, wir sind im Kloster, wie wir wissen. Das will doch keiner wissen. So, da muss ich noch kurz erwähnen, ich bin offline, bin ich rumgelaufen und hab mir das Schlösserknacken beibringen lassen, weil mir das extrem gestört hat, dass wir das nicht können. Ja, und dann bin ich noch umeinander gelaufen und hab die ganzen Schlösser und Kisten geöffnet, die wir ja davor nicht öffnen können haben. Und jetzt sind wir halt, glaub, zwei oder drei Level höher von der Erfahrungsstufe. Aber das macht gar nichts. Wir haben von der Story her haben wir nichts verpasst und es geht da weiter, wo wir aufgehört haben. So, und zudem zock ich jetzt zurzeit mit der Onboard-Grafikkarte, weil mei Glaubst du wirklich? Ja, Hauptgrafikkarte hat einen Geist aufgegeben. Und bis die neie kommt, dauert es ein bissel. Also zocken wir mit der Onboard-Grafik und es läuft ganz gut eigentlich. So, was wollt man denn eigentlich machen? Das hätte er doch besser wissen müssen. Ach, wir wollten uns, glaub ich, umschauen. Das werden wir jetzt gleich mal machen. Da kann man sich nicht drauf verlassen. Das kann ja nicht ewig so weitergehen. Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Bibliothek, also da brauchen wir einen Schlüssel. Da ist irgend so ein Ruhesaal. Irgendwann musste es ja so kommen. Ach, das ist Marduk. Meine Meinung kennst du ja schon. Was ist deine Aufgabe hier? Ich bereite die Paladine auf den Kampf gegen das Böse vor. Was ist das Böse? Es ist die Kraft Beliars, des ewigen Widersachers von Innos. Es ist die allumfassende Schwärze, die versucht, das heilige Licht Innos für immer zu verdunkeln. Beliar ist der Herr der Dunkelheit, des Hasses und der Zerstörung. Nur diejenigen unter uns, in deren Herzen Innos heiliges Feuer lodert, werden Innos strahlendes Licht in die Welt tragen und die Dunkelheit vertreiben. Mich fragt ja keiner. Im Kloster leben doch nur Magier und Novizen. Das ist richtig. Im Gegensatz zu unserer Gemeinschaft, die das Wort von Innos verehrt, verehren die Paladine vor allem die großen Taten unseres Herrn. Wir sind die Vertreter Innos. Die Paladine aber sind seine Streiter, die in seinem Namen in die Schlacht ziehen und seinen Ruhm mehren. Man erzählt sich ja so einiges. So, kann uns denn der was beibringen? Kannst du mir auch was beibringen? Ich verstehe mich auf die Magie von Eis und Donner. Ihre Kraft kann ich dich lehren. Jedoch unterrichte ich nur Magier. Er unterrichtet nur Magier. Gut, das haben wir noch nicht. Gibt es Neuigkeiten? Allerdings. Dem Feind ist es gelungen, einen Verräter in unsere heiligen Hallen zu schleusen. Er hat das Auge Innos gestohlen. Eines unserer wichtigsten Artefakte. Und das ist nur die Spitze des Eisbergs. Der Feind ist anscheinend schon bis in die Stadt vorgedrungen. Was meinst du? Einer der Paladine, Lothar, ist auf offener Straße ermordet worden. Am helllichten Tag. Es ist schon weit gekommen, aber ich fürchte, das ist erst der Anfang. Ach, den Lothar haben sie erledigt. Naja, um den war's eigentlich eh nicht schad. Das hätte er auch selbst wissen können. Wo ist der Dieb hin? Das weiß ich doch nicht. Er ist wie ein Besessener zum Tor gestürmt und dann verschwunden. Egal, wohin er sich verkriecht, unter welchem Stein er sich auch versteckt, Innos Zorn wird ihn treffen und seine schwarze Seele verbrennen. Das gibt doch nur noch mehr Ärger. Hat man den Mörder gefasst? Zum Glück, ja. Es war einer von den Halsabschneidern von Onars Hof. Daran wird sich nie etwas ändern. Wer? Den Namen kenne ich nicht. Aber bei den Söldnern sind durchaus ein paar Gestalten, denen man eine solche Tat zutrauen könnte. Das sind doch alles nur Gerüchte. Was wird jetzt geschehen? Wir werden den Dieb verfolgen, egal wohin. Wir werden ihn zur Strecke bringen und seiner gerechten Strafe zuführen. Dazu müssten wir erst einmal wissen, wo der Dieb ist. Das werden wir schon herausfinden. Und wenn es auch noch lange dauern mag, wir werden ihn finden. Das schwöre ich bei Innos. Ich hab für so etwas keine Zeit. Gut, und zudem hab ich, also zum Schlösserknacken, hab ich mir noch beibringen lassen, wie man Taschendiebstahl macht. Also es wird uns da jetzt angezeigt. Das sind doch alles nur Gerüchte. Aber das machen wir jetzt net, net dass wir uns da Feinde machen. So, was is denn das da für einer drin? Ich habe schon von dir gehört. Du bist der Kerl von den Höfen, der im Minental war. Respekt. Sergio? Innos erleuchte deinen Pfad. Ja, nö, eigentlich net. Na bitte, geht doch. Erzähl mir nichts, ich kenne sowas. Ach so. Der macht das net, dass wir da drin sind. Was gibt's denn da drin? Ich werde mich da nicht ein. Eine Truhe. Oh. Na bitte, geht doch. War net die beste Idee, jetzt da Kisten zu knacken. Da war da noch eine. Das hab ich früher auch immer gesagt. Zeigt uns der? Das hätte ich dir vorher sagen können. Scheinbar net, aber wir speichern lieber. Ach so, das is eh offen. Ja, wie gehabt, wir rammen natürlich alles aus, wo wir erwischen. Schließlich sind ja wir Da kann man sich nicht drauf verlassen. der Held des Spiels. Das sind doch alles nur Gerüchte. Okay, da haben wir noch so eine Wohnstube. Ach so, Kisten knacken. Ja, das können wir ja, wie gesagt. So, das war richtig. Und dann findet man wieder ein bissel Gold und Spruchrollen und Tränke mit Mana-Energie. Ja, das hat mich, wie gesagt, richtig genervt, dass wir keine Kisten knacken können. Das haben wir irgendwie verpasst. Und dann hab ich mir gedacht, das muss ich jetzt irgendwie nachholen. Ach so. Ja, da müssen wir immer bestimmte Kombination von links und rechts eingeben. Und dann können wir die Kiste knacken. So, ein Dolch nehmen wir mit zum Verkaufen. Und da sind uns ja einige Sachen entgangen, was in die Truhen so war. Und das hab ich so nach und nach, wo ich noch gewusst hab an Truhen, die hab ich dann geholt. Und den Inhalt an uns genommen. So, was haben wir denn da für welche? Genau das habe ich auch gesagt. Igaras. Was kann ich für dich tun? Hast du was Interessantes für mich? Nein. Nix. Gut, dann eben nix. Was ist denn das da für einer? Das sind doch alles nur Gerüchte. Und glaub ja nicht, dass das alles ist. Das liegt doch auf der Hand. Nix das Schaf. Vielleicht der Typ da? Und glaub ja nicht, dass das alles ist. Was machen die Schafe? Was sollen die schon groß machen? Sie stehen in der Gegend rum und fressen. Erzähl mir lieber, was da draußen geschieht. Die Magier scheinen sehr nervös zu sein. Pedro hat uns verraten. Ich habe es gehört. Aber nicht gewusst, dass du auch darüber Bescheid weißt. Deshalb habe ich nichts gesagt. Ist der Feind stärker als wir? Ich meine, werden wir ihn besiegen? Noch sind wir nicht tot. Das will doch keiner wissen. Fremde in schwarzen Gewändern durchwandern das Land. Was meinst du? Was für Fremde? Niemand weiß, wo sie herkommen. Sie tragen schwarze, lange Gewänder und haben ihre Gesichter verdeckt. Sie scheinen eine Art Magier zu sein. Zumindest sind sie der Magie mächtig. Das klingt beunruhigend. Aber ich bin mir sicher, dass der Hohe Rat dieses Problem lösen wird. Im Minental gibt es Drachen. Sie belagern zusammen mit der Ork-Armee die Truppen des Königs. Drachen? Ich dachte immer, die gibt's nur in den Schauergeschichten. Glaub mir, sie sind da. Aber die Paladine des Königs werden doch mit ihnen fertig. Das wird sich zeigen. Das wird sich nie ändern. Möglich ist alles. So, en Geldbeutel klauen mer nick. Okay, was hammer da herum noch für welche? Novize. Und dann hammer da Argon. Hey, du. Was wird hier gepflanzt? Wir versuchen Heilpflanzen zu züchten, damit Meister Neoras daraus Tränke brauen kann. Wie geht's denn so? Du bist nur Gast hier im Kloster Innos. Also solltest du dich entsprechend benehmen und mich nicht bei der Arbeit stören. Guten Tag. Ach so, der is eher unfreundlich. Gut, dann reden mer eben nick mit dem. Keine Ahnung, sag du es mir. Hey! Möglich ist alles. Wie geht's? Ich danke Innos, dass ich hier im Kloster sein darf. Naja, is da was? Ja, sehr gesprächig san se irgendwie alle nick. Was hammer denn da drin? Gorax. Kann ich dir behilflich sein? Was ist deine Aufgabe hier? Meine Aufgaben sind sehr vielseitig. Ich führe nicht nur das Amt des Verwalters, sondern auch das des Schatzmeisters. Zudem organisiere ich die Weinkellerei und überwache die Vorräte des Klosters. Also, wenn du etwas benötigst, bei mir kannst du dich mit allem versorgen. Natürlich nur gegen eine angemessene Spende. Ich brauche ein paar Dinge. So, wir können mal schauen, was er so hat. Ulthar verzauberte diesen Stab. Zweihand, gut, Zweihand san mer eh nick so mächtig. Aber Tränke können mer immer brauchen. Kohle hammer. Fast 3000. Wir nehmen mal e bissel was mit, das können mer immer brauchen. Wissen mer ja. Landkarte von Khorinis. Ja, unter anderem hab ich in die Kisten, was hab ich da alles gefunden? Also den hammer uns gekauft, den Orkschlächter. Dann hammer uns en Meisterdegen, hab ich gefunden. So en Eschenbogen hab ich, glaub ich, auch gekauft. Oder der Ulmenbogen, glaub, der war's. Runenmacht hab ich gefunden. Ein Zweihandschwert. Können mer eigentlich verkaufen, weil mer's nicht brauchen. Gut, unsere Steintafeln hammer immer noch. Schwarze Perle, die kann ich brauchen. Kohle und Bergkristalle und so Zeug hammer ja immer dene Typen in die schwarzen Roben abgenommen. So, das dürfte erst einmal gelangen. Roter Tränenpfeffer, den hammer auch gefunden. Aber ich hab keine Ahnung, was das irgendwie zu bedeuten hat, das Zeug. Vielleicht brauchen mer's irgendwann einmal. Ach, da hammer Kisten. Ist das eine gute Idee, jetzt die auszuräumen? Mich brauchst du das nicht zu fragen. Vielleicht, wenn keiner hinschaut. Ach so, die sind leer. Ja, dann lohnt sich's eh nicht. Was hattest du denn da drin zu suchen, hä? Wer? Glaubst du wirklich? Schimpft der? So, was gibt's denn da unten? Novize. Da geht's weiter hinten und da is ein Magier herinnert. Neoras. Der Name kommt mir bekannt vor. Hey, du. Was? Was ist los? Warum störst du mich? Siehst du nicht, dass ich gerade an einem äußerst komplexen Experiment arbeite? Ich wollte dich nicht stören. Das hast du bereits. Also, was willst du? Kann ich bei dir lernen? Ich gebe mein Wissen nur an Angehörige unserer Kirche weiter. Kannst du mir einen Trank brauen? Zweifelst du an meinen Fähigkeiten? Ich kann jeden Trank brauen. Gut. Nicht so schnell, du müsstest mir natürlich die Zutaten liefern und eine kleine Aufwandsentschädigung sowie das Material bezahlen. Wie viel verlangst du? Für das Brauen selbst bekomme ich 10 Goldstücke. Ach so, der möcht dann noch Geld dafür. Ah, da können wir uns die Tränke so kaufen. Ich glaub, da kommen wir billiger davon. Der Halsabschneider. So, jetzt gehen wir mal da um. Is da ein Loch? Na. Ich könnte mir so etwas nicht erlauben. Der arme Kerl kann einem leid tun. Oh, wer ist denn das da? Es ist dir nicht gestattet, weiterzugehen. Kehr um. Das gibt doch nur noch mehr Ärger. Talamon. Also, der lässt uns da nicht vorbei. Und was haben wir da hinten? Garvik. Heiliger Hammer. Ja, ich tät mal sagen, den heiligen Hammer können wir nicht einfach so mitnehmen. Was ist das hier für ein Raum? Hier werden die heiligen Reliquien des Klosters aufbewahrt. Welche Reliquien? Hier ruht Innos Hammer und der Schild des Feuers. Sie sind die wichtigsten Reliquien der Innoskirche außerhalb der Reichshauptstadt. Erzähl mir was über den Schild. Der Schild des Feuers wurde von Dominique in der Schlacht auf den südlichen Inseln getragen. Doch die Macht des Schildes soll nie wieder benutzt werden. Deshalb haben wir ihn an die Wand genagelt. Erzähl mir was über den Hammer. Das ist der heilige Hammer von Innos. Mit diesem Hammer erschlug der heilige Rhobar den steinernen Wächter. In den heiligen Schriften heißt es, dass der steinerne Wächter unverwundbar war. Wie ein Turm stand er in der Schlacht und die Waffen seiner Feinde zerbrachen an seiner steinernen Haut. Mit Innos Namen auf den Lippen stürzte sich Rhobar auf das Ungeheuer und mit einem mächtigen Hieb seines Hammers zerschmetterte er das Wesen. Ja. Hat doch ein paar nette Geschichten auf Lager. Gut, da drinnen werden wir wahrscheinlich nicht weiterkommen. Und damit werden wir uns an die... Hä? An die Aufgaben machen. Schatzkammer. Ohne den richtigen Schlüssel Ach, die ist zu. War dazu schick, wenn? Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Naja, darauf kommen wir später nochmal zurück. Ja, die Sache läuft ganz gut flüssig. Mit der Onboard-Grafikkarten war es einfach so die Notlösung. Nur